Servus, Grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Fall Guys mit dem lieben Mandu. Hallo. Hallo, lieber Mandu. Willkommen. Wie geht es Ihnen? Hindernisrennen. Da war da fast ein Hindernis gewesen. Ja. Deswegen rennen wir. Ach so. Ah, nein, Scheiße. Das war jetzt gar nicht gekommen. Ja, nicht. Überwinde die Hindernisse und renne zur Ziellinie. Ja, das mach ich. Ey, das ist aber einfacher gesagt wie getan. Jetzt, okay? Ich bin ein Ananas-Dude. Schau dir mal meinen Ananas-Dude an. Du bist wunderschön, Mann. Gibt's die ja in Serienproduktion und kann man das heiraten? Ja, aber essen. Ach so. Das ist ja auch nicht verkehrt. Jui. Au. Au. Man muss immer mit dem Strom schwimmen. Strom? Hallo, Mandu. Aber Strom ist sehr gefährlich. Na, Strom tut weh. Kügelchen, Kügelchen, oh, Kügelchen. Kügelchen, Kügelchen. Weiß man nicht erkennt. Ich bin ein Eis. Ein Eis. So. Regenbogeneis. Ein Ziel! Ich noch nicht. Ich kämpf noch mit dem Aufstieg. Okay, ich hab ausgekämpft, ich bin im Ziel. Du bist ja eine Wolke, die wo ein Regenbogen scheint. Nein, das ist, ich hab unter der Eistüte an, gell, Eistüten, gell? Ah, oben ist Regenbogeneis drauf und oben Sahne. Ah, du hast ja so eine Sahne oben. Sahne, ja, ja, ja. Ah, Flugzeit. Flugzeit. Flugalarm. Manuel, bitte passen Sie auf, dass Sie Alarm, Alarm, was? Alarm. Im Darm. Na, na bitte nicht. Hörst. Das ist so unangenehm. So, jetzt sag mir nochmal, wo mir steigen. Ja, keinen Dunst. Wo ist mein, links. Links. Ja, mein Regenbogen. Also deiner sticht außer. Ja. Meiner. Ah, nicht. Ah, ich find mich grad gar nicht. Ganz hier vorn. Ha! Ich glaub, ich steh auf der anderen Seite. So? Ach so, weil da noch so ein Ananas-Dude dabei ist. Ja, ja. Mei, die sind so blöd. Biong, biong, biong. Scheiße, wie ich bin. Noch 58 %. So, jetzt bitte. Oh, ich erwisch keinen. Mein Gott, was ne Kacke. Ja, steh halt doch auf. Was machst du, du Dulli? Müssen wir weiterkommen. Geh weiter jetzt! Nein! Oh Gott, dann frisst bei 80 % nochmal runter. Na, komm. Jetzt ist genau der Pfluderer da gewesen. Boah! 95 % und ich fall wieder rein. Mein Gott, Alter. War das jetzt der Glücksding? Ach komm, mein Dude, du hast ja noch Zeit. Sagst du? Sagst du die? Oh. Ach ja, ich meine, das hat die Mama gut gemacht. Meistens ganz tief unten. Leidlich. Oh, Scheiße. Ich meine, ja. Da freuen wir uns aber. Wirklich? Nein, ich bin mir nicht so sicher. Leitlicht ist. Na. Leitlicht ist toll. Ja, ich weiß nicht. Wenn du voll verzweifelt an deinem Licht knabberst und du bringst einfach deine 100 % nicht voll. Ja, ungefähr so. Ja, das ist toll. Los geht's. Oh Gott, meine Scheibe dreht sich gleich unter mir. Ah, halt. Was ist denn das jetzt für ein Gockel? Hallo, ich bin voll zurückgeschleudert worden. Hallo. Super. Ich bin vollkommen verkehrt dran. Ich hab 52 %, was soll ich machen? Was fährt denn der diesmal für eine Bahn? Das ist der Wahnsinn. Jetzt fährt er wieder zurück. Fährt er wieder viere. Jetzt fährt er wieder zurück. Was wird's denn heit? Ich bin bei 94 %, jetzt lass mich da rein. Bin drin. Ich hab's. Boah. Alter! Super Manju! War aber knapp jetzt, du. Knock, knock, knocking on parents' house. Hi, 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 hi. Sprungclub. Sprungclub. Na ja. Es kommt drauf zusammen. Hat die Plauderer im Hintergrund, wird's scheiße. Ansonsten. Oh, dann wird's mehr wie scheiße. Ansonsten schauen wir mal. Na, okay. Ah, das wird langweilig. Das sollte man schon schaffen irgendwie. Langweilig? Hätt ich jetzt nicht gesagt. In der letzten Folge sind wir zwar im Finale gestanden damit, aber nur sieben dürfen weiter. Nur 11 dürfen weiter. Sieben müssen ausscheiden. Ich lauf wieder noch. Nicht. Ich lauf ihm entgegen. Bist du ein harter Gangster. Wieder brutal, also. Jetzt haben wir den Städter. Nein! Nein, du, jetzt tun sie sich nicht runter. Nein, steh auf! Steh auf! Steh auf! Ich weiß, dass da mal einer gesagt hat, das wird langweilig. Ich bin zwei Runden gefahren. Ich scheiß mir. Ich scheiß mir. Oh, ich bin zwei Runden gefahren, ich hätt's geschafft. Ja, ist jetzt eh egal. Alles gut. Alles gut. Oh, ich nimmer. Pfiat di. Tschüss. Also, liebe Kinder, der Mandu ist jetzt weg. Ich mach jetzt weggehext und ja, wir sehen uns dann demnächst, weil das schaff ich sowieso nicht. Naja, schauen wir mal. Wir machen das Beste draus. Okay, ich bin froh, dass ich nicht im Finale bin. Das war alles Absicht. Ah, shit. Ja, geh gleich auf die nächste. Karma is a bitch. Da hupft er schon wieder alles um, dann leckt's mir. Ja, ihr seid zu viel Leut. Einfach laufen. Einfach laufen. Lass der Zeit, ja. Ja. In die andere Richtung. Oh Gott, ist das ein Scheiß. Mein, du, könnte es sein, dass sie sich ein bisschen anstellen? Langsam, langsam, langsam. Boah, das ist noch nicht da, ich schätze, wie lange Zeit haben. Jetzt genau. Achtung, unter dir ist fast alles weg. Na, oh Gott, ich bin so dumm. Ah, da kriegst du Kopfweh. Boah, das war so richtig dumm. Na gut, ihr seht jetzt den Rest. And the winner is Poppy Don. Poppy Don. Cooler Skin. Gut. Und damit bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen und wir sehen uns bei der nächsten Folge. Tschüssikowski. Küsschen geht raus. Bis dann. Arrivederci und ciao.